und herzlich willkommen zu einer neuen Andacht aus meinem Wohnzimmer. Ich freue mich, dass du dabei bist. Musik, ich kann nicht ohne. Ob ich sie nun höre oder selber mache, Musik gehört untrennbar zu meinem Leben dazu. Ich kann mir mein Leben und auch meinen Glauben ohne Musik nicht vorstellen. Und wie sehr mich Musik beeinflusst, habe ich letztens beim Sport gemerkt. Nach längerer Pause habe ich mal wieder mit meiner Musik auf den Ohren trainiert. Und siehe da, mein ganzer Körper hat darauf reagiert. Ich habe den Eindruck gehabt, alles ging viel, viel einfacher, viel motivierter, viel kraftvoller. Das kannte sicher König David schon. Ja, der König David aus der Bibel. Denn der hat uns eine der größten Liedersammlungen hinterlassen, die alles beinhaltet, was das Leben so bereithält. Jeder von uns hat es bestimmt schon mal erlebt. Wenn ich an einem dunklen Ort ein mulmiges Gefühl im Bauch bekomme, dann fange ich an zu summen, zu pfeifen oder zu singen. Das muss nicht unbedingt schön klingen, aber es vertreibt die Angst. König David hat sich in Angst, ja sogar in Todesangst, mit einem Lied an Gott gewandt. In Psalm 18 singt er: Ich war schon gefangen in den Fesseln des Todes. Er drohte mich zu verschlingen wie eine mächtige Woge. Hilflos musste ich zusehen, wie die tödliche Falle zuschnappte. In äußerster Bedrängnis schrie ich zum Herrn. Ein Lied als Hilfeschrei zu Gott? Ein Lied macht mir also nicht nur Mut, sondern trägt meine Angst und meine Verzweiflung an Gottes Ohr. Mag sein, dass das für meine Ohren nicht immer so wie der nächste Pop-Hit klingt. Ja, das ist aber auch völlig egal. Denn Gott wird es hören und er wird es erhören. Er wird eingreifen, okay, vielleicht anders, als ich mir das vorstelle. Aber er wird es tun. Schade, dass wir nur noch die Texte dieser uralten Lieder haben und die Melodien uns unbekannt bleiben. Aber dennoch, hier wird in Liedern alle Verzweiflung, alle Angst, alle Klage, aller Frust zu Gott rausgeschrien. Der Beter oder der Sänger nimmt da überhaupt kein Blatt vor den Mund. Alles, aber auch wirklich alles, was ihn runterzieht, muss raus. Durch Text und Musik. Gib mir Musik, alles Gemeine ist verklungen, all die Hänselein, die Misserfolge, die Demütigungen und die bittere Niederlage, ist in Wirklichkeit ein Sieg. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik. Und? Kennst du das auch? Wenn du enttäuscht oder verletzt worden bist, dann ziehst du dich zurück, suchst dir die passende Musik und versinkst darin. Also ich habe das auch schon öfter so gemacht. Aber ganz ehrlich, ich ziehe meinen Hut vor David. Denn der hat das alles dann noch in Worte und in Lieder gefasst. Krass! Da heißt es in Psalm 147 zum Beispiel: Der Herr heilt die Menschen, die innerlich zerbrochen sind, und verbindet ihre Wunden. Wow! Mitten im Leid, mitten im Schmerz bricht da schon die Zuversicht durch. Die Zuversicht, dass Gott da was Wirksames machen kann. Dass der eine Herzen heilen kann. Oder in Psalm 22, da schreit er buchstäblich: Mein Gott, mein Gott! Warum hast du mich verlassen? Und genau das hat auch Jesus geschrien, als er am Kreuz hing und für uns starb. Er ertrug diese Gottverlassenheit. Und schon David hat sie mit Worten und Musik Gott entgegengeschleudert. Und? Das darf ich auch und du auch. Ja, es ist schade, dass wir die Melodien zu diesen Liedern nicht mehr kennen. Denn auch heute noch verarbeite ich Schmerz und Leid und Verletzungen mit Musik. Denn alles, was mich runterzieht,
Das muss raus! Durch Text und Musik. Gib mir Musik. Zum Glück gibt's aber nicht nur Angst und Verzweiflung, sondern eben auch das Glück und die Freude im und am Leben. Klar, wenn's mir gut geht, da trällere ich schon mal vor mich hin und merke das vielleicht nicht mal. Das kommt einfach so aus mir heraus. Vielleicht, weil ich mein Glück und meine Freude mit jedem teilen möchte, der es hören oder auch nicht hören will. Schon zu Davids Zeiten hat man seine Begeisterung in die Welt hinausgesungen. In Psalm 118, da heißt es zum Beispiel: Dies ist der Tag, den der Herr macht. Lasst uns freuen und fröhlich an ihm sein. Ja, wenn alles glatt läuft im Leben, dann geht mir ein fröhliches Lied leicht über die Lippen. Dann kann ich auch mit schiefen Tönen Freude versprühen und es ist für andere trotzdem ansteckend. Da fällt es auch leichter, sein Vertrauen auf Gott in einem Lied auszudrücken, wie zum Beispiel in Psalm 16. Da singt David zu Gott: Du bist mein Herr und mein ganzes Glück. Ich sehe immer auf den Herrn. Er steht mir zur Seite, damit ich nicht falle. Zuversicht und Vertrauen werden in Zeiten aufgebaut, wo ich Gott als stark erlebe, wo ich ihn fast greifen kann, so nah fühlt er sich an. Wo ich das Gefühl habe, dass mich mit Gott an meiner Seite nichts und niemand umhauen kann. Darüber Lieder zu schreiben und zu singen, das ist wichtig. Denn diese Erfahrungen tragen mich, wenn das Gefühl weg ist. Es ist schade, dass wir die alten Melodien zu diesen Liedern nicht mehr haben. Denn Freude, Glück und Jubel miteinander zu teilen, vor allem durch Lieder und Musik, das ist unbezahlbar. Alles, was den Beter und Sänger begeistert und vor Glück in den Wolken tanzen lässt, das muss raus in Text und Musik. Gib mir Musik, die Träume, die längst aufgegeben, zerschüttet in mir verdorben, beginnen wieder zu leben. Und ich weiß, dass ich jede verlorene Chance noch einmal krieg. Und heute machen wir das doch nicht anders. Wie viele Lieder reden denn von den Höhenflügen und dem Schmerz der Liebe? Wie viele Lieder drücken Frust und Verzweiflung über das aus, was im Leben schiefgelaufen ist? Und wie viele Lieder verarbeiten die Trauer über den Verlust eines lieben Menschen? Ja, das Leben spiegelt sich auch heutzutage in der Musik wieder. Alles, was uns im Innersten bewegt, findet auch seinen Weg in und durch die Musik. Alles, was uns runterzieht, verarbeiten wir mit Musik. Alles, was uns begeistert, drücken wir mit Musik aus. Deshalb ist für mich auch das Schönste, was Gott je geschaffen hat, die Musik. Damit hat er jedem von uns, dir und mir, eine Möglichkeit gegeben, auf deine ganz eigene Art und Weise mit ihm über das Leben zu reden. Und alles, aber wirklich alles, bei ihm loszuwerden, was dich runterzieht. Oder ihm für alles zu danken, was dich in höchsten Höhen schweben lässt. Musik ist eine der größten Gaben Gottes an uns Menschen. Ich will sie nutzen, in Angst und Verzweiflung, genauso wie in Glück und Freude, um ihm zu sagen und zu zeigen, was mir gerade auf dem Herzen liegt. Amen. In der zugigen Mantale, die auf meinem Schulweg lag,
war ein kleiner Plattenladen, bei dem lief den ganzen Tag ein Zinnschlag-Plattenwechsler. Und da stand ich starr und hörte, und mir blieb gar keine Wahl. Ich musste es wieder hören und wieder, noch einmal und noch einmal. Aber dafür hieß es warten, 10 Lieder hin und 10 zurück. Jedes Mal eine knappe Stunde, für knapp 3 Minuten Glück. Das gab Ärger in der Schule, doch ich hab mich nicht beschwert. Die Musik war all die Nerverei und alle Schläge wert. Gib mir Musik, alles Gemeine ist verklungen. All die Hänselein, die Misserfolge, die Demütigungen und die bittere Niederlage ist in Wirklichkeit ein Sieg. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik. Zwischen Frankfurt und Berlin, ein Gekeil zwischen 2 Businessmen, das Frühstück auf den Knien, den Walkman auf den Ohren, die Musik ist klar und laut, und ich wag es kaum zu atmen, und ich spür die Gänsehaut, wie ein mächtiger Strom von Wärme mich mit der Musik durchfließt, die mir plötzlich unwillkürlich Wasser in die Augen schießt. Und ich weiß, ich hab natürlich kein Taschentuch im Jackett. Und ich wein einfach drauf los und auf mein Frühstückstablett. Links und rechts die Nadelstreifen und ich heulend mittendrin, ob die Guten sich wohl vorstellen können, wie glücklich ich bin. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik. In die leere Hotelhalle, heimwärts stolpern nachts um 3. Noch ein Abend voller Lieder, noch ein Fest ist jetzt vorbei. Der Portier düst hinterm Tresen, soll es das gewesen sein? Noch ganz kurz zusammensitzen. Letzte Glas Wein. Und jetzt steht da dies Klavier und Manni rückt den Sessel ran, streicht ganz sacht über die Tasten, fängt zu spielen an und dann. Lässt der Töne Funken perlen und wie Sternenstaub auf den. Lässt die Melodien fließen, lässt kleine Wunder geschehen. Und er rührt dich und er schürt dich und zerreißt dich Ton für Ton, bis du glaubst, dein Herz zerspringt in eine Freudenexplosion. Gib mir Musik, die Träume, die längst aufgegeben, verschüttet in der Verdammt, beginnen wieder zu leben. Und ich weiß, dass ich jede verlorene Chance noch einmal krieg. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, um mir ein Feuer zu zünden, um die dunklen Tiefen meiner Seele zu erkunden. Meine Lust und meine Schmerzen, Narben, die ich mir selbst verschwieg. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik. Alles Gemeine ist verklungen, all die Hänselein, die Misserfolge, die Demütigungen und die bittere Niederlage ist in Wirklichkeit ein Sieg. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik.
Komm, lass uns noch gemeinsam mit Gott reden und beten. Danke, mein Gott, für die Musik. Danke, dass du so was Cooles geschaffen hast. Denn sie ist so vielfältig, dass wirklich jeder das, was er empfindet, Freude und Leid, Jubel und Angst, Verzweiflung und Begeisterung, da hineinlegen kann. Danke für diese schönste aller Gaben, für die Musik. Amen. Gib mir Musik, denn ohne Musik fehlt dem Leben der Groove, der sowohl durch Freude als auch durch Leid trägt. Okay, du merkst schon, dass der Satz, dass Musik das Schönste ist, was Gott je geschaffen hat, von ganz tief innen bei mir kommt. Und deshalb freut es mich auch, dass du heute bei dieser Andacht dabei warst. Und wenn du Lust hast, dann kommentiere, like oder teile sie. Ich wünsche dir noch einen schönen Tag, vielleicht mit einem Ohrwurm, der dich durch den Tag oder sogar die nächste Zeit trägt. Und der das, was du in deinem Herzen fühlst, zu Gott trägt. Und wenn du willst, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, deine Eule Astrid 07. Gib mir Musik, die Träume, die längst aufgegeben, verschüttet in mir verdorben, beginnen wieder aufzuleben. Und ich weiß, dass ich jede verlorene Chance noch einmal krieg. Gib mir Musik, gib mir Musik. Gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik, gib mir Musik. Alles Gemeine ist verklungen, all die Hänseleien, die Misserfolge, die Demütigungen und die bittere Niederlage ist in Wirklichkeit ein Sieg. Gib mir Musik, gib mir Musik.